So, liebe Leute von heute, herzlich willkommen zurück hier in Herthas Büro von Honkai Star Rail für die PlayStation 5. Das Spiel, das bei den Game Awards einen Preis gewonnen hat, ja! Honkai Star Rail hat in seiner Kategorie den ersten Platz belegt und ab dem 9. Dezember, was hier leider heute nicht ist, aber wir haben trotzdem irgendeine Nachricht. Stellarer Schattensucher, das müssen wir jetzt unbedingt mal in diesem Part machen. Aber wie dem auch sei, Honkai Star Rail hat den ersten Platz in dessen Kategorie bei den Game Awards 2023 gemeistert, geschafft, gewonnen und damit kriegt jeder Trailblazer mit, glaube ich, wenn ich das jetzt richtig gelesen habe, mit der Trailblaze Stufe 4 oder so ungefähr. Ob die Ballonstufe damit jetzt... ne, er meint ja, die meinten Trailblaze-Stufe, nicht Ballonstufe. Okay, das ist dann ja gut. Auf jeden Fall, jeder Trailblazer ab Stufe 4 kriegt dann ab dem 9. Dezember 1600 Stellare Jade geschenkt. Was so viel für uns bedeutet, dass wir in Kürze dann, noch eine Möglichkeit haben werden, zu versuchen, Silberwolf für unser Team zu gewinnen. Was natürlich jetzt sicherlich auch wieder nicht gerade sehr einfach wird. Aber wir versuchen es auf jeden Fall. Des Weiteren hat der ebenfalls der Genshin Impact ja auch noch einen Preis gewonnen. Aber da machen diese wie üblich, dass sie das Urgestein, naja, in den nächsten Tagen einfach verteilen. Keine Ahnung, weshalb die das nicht so machen wie bei Honkai Star Rail. Alles auf einmal einzuschenken. Einzuschenken, das hört sich jetzt auch irgendwie ein bisschen in dem Zusammenhang komisch an. Aber wie dem auch sei. Hauptsache ist natürlich, dass wir bei Honkai Star Rail in Kürze wieder Stellare Jade kriegen. Und jetzt, ja, 2 Tage. Wir müssen das jetzt mal machen. Stellarer Schattensucher. Ich wollte zwar zuerst natürlich lieber, ja, unsere Mission auf der linken Seite, eine Seelenberuhigung, ein langer Weg, voraus weitermachen. Aber nö, ich denke, es ist jetzt, glaube ich, eher wichtiger, dieses kleine Event mal zu machen. Des Weiteren, was ich jetzt nicht unerwähnt dabei belassen darf, ist natürlich, dass während der Game Awards dann sowieso auch noch der nächste Planet, die nächste Location schon mal gesagt wurde, gezeigt wurde ein bisschen. Der neue Planet nennt sich, Penaconi, wenn ich das jetzt richtig in Erinnerung habe. Aber, was jetzt viel wichtiger ist, als dass der nächste Planet angekündigt wurde, auf dem die Reise des Trailblazers und vor allem, des Astral Expresses weitergeht, ist natürlich die Tatsache, dass ein neuer Charakter angekündigt wurde. Mit diesem Trailer. Acheron von den Galaxy Rangern. It's been so long. Und vom optischen her und vom allgemeinen her wird das ein Elektro-Charakter sein. Weil das die Honkai Star Rail Version von Raiden Shogun aus Genshin Impact und natürlich sogar noch die Star Rail Version von einer Charaktere namens Mei oder Mai, wie auch immer man den Namen aussprechen will, aus Honkai Impact Third. Quasi eine Kombination. Was jetzt wiederum meine Ausgaben an Stellarer Jade ein bisschen verkompliziert. Weil eigentlich wollte ich ja die Stellare Jade ja für Kafka dann ausgeben. Aber dann wird es jetzt zu Acheron sein. Des Weiteren hat man auch den Namen erwähnt eines Charakters, der sowieso schon mal bei anderen, ja, Trailern oder generell Honkai Star Rail Videos, schon mal vorkam. Wurde dann jetzt auch mal genannt, Black Swan. Tja, aber der Charakter ist beim besten Willen, nicht gerade sehr neu. Wie schon gesagt, ich habe den auf jeden Fall schon mal bei anderen Honkai Star Rail Videos gesehen. Sie hatte auf jeden Fall die ganzen Äons einen vorgestellt. Jedenfalls ein paar. Aber nun denn. Wir wissen auf jeden Fall, der nächste Planet, den wir bereisen, heißt Penaconi. Acheron von den Galaxy Rangern, eine, ja, Space-Version von Raiden Shogun.
kommt er sagt dann auch bald. Ob das allerdings schon in Version 1.6 ist, das bezweifle ich aber wiederum. Es war doch die ganze Zeit die Rede gewesen, dass hier zum einen ja Blade, Kafka und dann er sagt Dr. Ratio. Und nicht zu vergessen Sue, die wir ja sowieso auch schon bei Dunhangs Geschichte auf der Jianzhou gesehen haben, soll dann er sagt auch in 1.6 kommen. Es war eigentlich von vornherein nie die Rede so richtig gewesen, dass da er sagt ein neuer Planet er sagt käme. Wenn, dann würde ich das ja sagt fürs nächste Jahr irgendwann mal anrechnen. Vielleicht 1.7? Das würde ich ja sagt wahrscheinlich ja irgendwie finden. Als das dann gleiche er sagt ja mit Version 1.6. Wie er sagt sofort zum neuen Planeten kommen. Obwohl es könnte natürlich ja auch sein. Wie lange ist es jetzt er sagt schon her, wo die Jianzhou gezeigt wurde? Oder besser gesagt veröffentlicht wurde. Ist ja auch schon eine halbe Ewigkeit her. So, gehe zum Astralexpress und sprich mit 7. März. Können wir das, Herr Sack, schaffen? Können wir das, Herr Sack, jetzt machen? Tja, mal abwarten. Hallo, Bronja. Mal abwarten. Stellariade wollen wir natürlich noch haben. Upsala. Ah, meine Fotos, das war's dann wohl. Phantom Heart, da bist du ja endlich. Hilf mir schnell. Was ist los? Ah, ich stecke echt in der Klemme. Eigentlich wollte ich heute meine Fotos in der Kamera sortieren, aber mir ist aufgefallen, dass auf diesen Fotos, und zwar auf allen, diese seltsamen Schatten sind. Schau doch mal. Aha. Viele Fotos, die ich auf den Reisen gemacht habe, wurden dadurch ruiniert. Wie schade. Das sind Fotos von Gespenstern, oder? Auf keinen Fall. Warum machst du mir Angst? Ich habe Dan Heng danach gefragt. Er redet von all diesen unverständlichen Dingen wie Warpsprungstrahlung, Weltraummagnetfelder, imaginärer Leerestaub. Auf jeden Fall kann ich alle Fotos wegschmeißen. Das sind alles wertvolle Erinnerungen von uns Namenlosen. Wir können nicht so einfach sagen, dass wir sie nicht haben wollen. Am liebsten würde ich zurückgehen und die Bilder noch einmal machen. Aber es sind viel zu viele. Alleine schaffe ich das nicht. Aber bestimmt hilft mir Phantom Heart, nicht wahr? Du bist doch immer so hilfsbereit. Oh, na gut, gehen wir. Eins nach dem anderen. Ich habe dir noch nicht erklärt, wie man die Bilder macht. Also man nimmt einen Fotoapparat, Fotomodus, schießt sie, Ende. Na gut, abgemacht. Ich schicke dir die zerstörten Fotos und den ungefähren Ort, an dem sie aufgenommen wurden. Und du machst einfach ein ähnliches Foto direkt vor Ort. Aber die Motive auf diesen Fotos sind alle von den Schatten überdeckt, sodass du nicht genau weißt, was auf den Fotos zu sehen ist. Verlassen wir uns einfach auf diese scharfen Augen von Phantom Heart. Ich habe ein Bild mit einem Motiv an Bord des Express aufgenommen. Ausgesucht. Fangen wir damit an. Melde dich bei mir, wenn du Fragen hast. Ja. Trotz all der dunklen Schatten auf diesen Fotos soll es nicht allzu schwer zu erkennen sein, was darauf ist, oder? Vergiss nicht, mir das Foto zu zeigen. Ich bin schon gespannt. Also, das ist ganz einfach. Pompom. Das ist ganz einfach Pompom. Was ist daran jetzt, sagst du, so schwer? Gut, speichern. Foto aufgenommen, Pompom. Das ist Pompom, unser netter Schaffner. Du hast jetzt raus, wie man Fotos macht, nicht wahr? Das war keine große Sache. Huch, nimmt Phantom Heart etwa fleißig jeden Schritt des Schaffners auf. Pompom ist glücklich. Danke sehr. Also gut, jetzt müssen wir 7. März das Foto zeigen. Und dann wollen wir doch mal sehen, was für Fotos wir jetzt noch machen können. Aber was, jetzt sagt noch mal ein kurzes Wort zu Penacony, den nächsten Planeten. Ich denke, er sagt, so wie die Optik davon war, eine moderne Stadt, würde ich jetzt einfach mal meinen, wir hatten, er sagt, diese Stadt schon mal gesehen. Selbst ich, er sagt jetzt schon. Es müsste auf alle Fälle die Stadt sein, wo er sagt, Silberwolf und Kafka waren. Bei Silberwolfs Begleitermission vor einiger Zeit. Da waren die ja zu guter Letzt ja auch auf eine Art
naja, Dachterrasse gewesen. Auch eine moderne Stadt da im Hintergrund. Es würde mich nicht wundern, wenn das die gleiche Stadt ist. Wie läufst denn so? Bist du mit dem Foto schon fertig? Ja, wie gefällt dir das Bild? Interessant eigentlich, dass ihr von jedem Ereignis hier ein Foto hat. Obwohl wir nicht mal dabei waren. Besonders mit der Sache mit Dan Heng. Zeig mal, gar nicht schlecht, Fendermann. Du hast ein Händchen fürs Fotografieren. Dann zähle ich auf dich, um diese Fotos zu machen. Schick sie mir in einer Nachricht, wenn du fertig bist, und ich gebe dir ein Geschenk dafür. Kein Problem. So, die Fotos von 7. März sind ruiniert. Ein Schatten verdeckt das Objekt darauf. Suche nach den Objekten, die von den Schatten auf den Fotos verdeckt werden, und mache neue Fotos, um 7. März zu helfen, ihre Erinnerungen zu retten. Gut, als nächstes ist dieses spitze Ding ein Horn oder ein Ohr. Könnte es eine mysteriöse Kreatur in der Raumstation sein? Kein Problem. Das ist ein Hund. Ist doch auf alle Fälle der Hund von, Another busy day ahead of us. wie hieß er jetzt noch? Arlan? Nein. Gut, Foto gemacht. Warte mal, was hast du gerade gefilmt? Ich knipse noch schnell ein Foto von Peppy. Oh. Dann kannst du mir eine Kopie dieses Fotos schicken. Jo. Okay, gerade jetzt habe ich ja auch eine Nachricht beim Handy gekriegt. It's been so long. Okay, Wuff, Wuff, Peppy, der kleine Hund, arbeitet heute auch hart. Wuff, können wir als Kopie des Fotos von den Arlan gesendet. Gut. So, es scheint diese Gestalt in Person zu sein. Durch die verschwommenen Ränder und sind ihre Gesichtszüge schwer zu erkennen. Lass uns in der Hauptkontrollzone nachsehen. Vielleicht ist es ein vertrauter Freund. Ja, es ist Asta. Es ist auf jeden Fall Asta. Aber was ist hier los? Ich würde gerne ein Foto von dir machen. Natürlich, kein Problem, aber ich nehme es mit meinem Image sehr genau. Also musst du es professionell machen. Ach, kein Problem. Finally, you're here. This is urgent, so I'll cut to the chase. Arlan's disappeared. Verschwunden? Er war doch gerade eben noch da. Ach, verdammt nochmal, jetzt sind wir in eine Begleitermission reingestolpert. Yes, I can't find him. He's not answering his messages or calls. In all the time since I took him in, this has never happened. Hast du die Überwachungskameras angesehen? Of course. I didn't see him. Parts of the surveillance system were destroyed when the Legion invaded. It still hasn't been fully repaired. Maybe he took advantage of a blind spot. Also ihr seid nun wirklich ziemlich langsam unterwegs. Mit der Reparatur der Raumstation, muss ich sagen. It's been 13 hours since he last contacted me. He usually takes less than 13 seconds to reply to my messages. I looked everywhere and couldn't find him, so I checked the security department's work plan records. This is what I found. Look, at his last work objectives entry, of the heart, of the mirror, of the self. It's so strange. Die Einträge der letzten Woche sind auch sehr merkwürdig. Don't worry about those. I asked people in the security department, but none of them thought it was concerning. They said stuff like, Brother Arlan is a grown man with his own plans. I couldn't get them to listen at all, so I'm asking you for help. Tja. Du hast keinerlei Hinweise. Was soll ich da? Oh, I have a secret weapon. Say hello to Peppy. Peppy? Peppy's my dog. Arlan's looked after him since he was a puppy. They're great friends.
Peppy knows Arlan's scent. Maybe he can track him down. Dann soll Peppy Arlan finden. Peppy can't go alone. What if he gets lost too? And I can't go with him. If people see me, the acting lead researcher, searching for Arlan, wouldn't that make Arlan look incompetent as head of the security department? Oh, let's go together. Relax. Peppy doesn't bite. Das kann ich mir sowieso vorstellen. So eine überraschende Wendung. Ja. Ich finde es immer noch ein bisschen dämlich, dass er sagt, das Symbol von Honkai Star Rail in der oberen rechten Ecke bei Fotos ist. Linken Ecke. Ist ein Foto von Asta, unserer zuständigen Forschungsleiterin bei der Arbeit. Hinweis, denkt daran, einen Filter anzuwenden. Was? Wie soll ich einen Filter benutzen? Sag mal, Super Phantomat, du bist so gut wie mein persönlicher Lieblingsfotograf. Behalte dieses Foto einfach, aber du musst es bearbeiten, bevor du es verschickst. Du hast eine Nachricht erhalten. Wie lief es mit den Fotos? Gut, hier. Und hier. Danke, Phantomat. Schöne Fotos, nicht wahr? Hey, du bist wirklich talentiert. Daumen hoch. Super gemacht, ich schicke dir morgen neue Bilder. Ich warte hier auf deine Erfolgsmeldung. Okay. Gut, hier holen wir uns erstmal unsere Stellariade ab. Nächster Halt wäre... Hertha Raumstation Lagezone. Okay, das ist sehr interessant. Aber jetzt erstmal, bevor wir zur Ladezone gehen, müssen wir, sagt die Begleitermission hier machen. So long. Also gut, Peppy. Vorwärts, Kleiner. Such Arlan. Vielleicht landen wir dann sogar noch in der Lagerhalle. That's Professor Capote? Are you sure Arlan was here, Peppy? Weird. Why would he visit this Casanova? Casanova? Look at all his fans. Need I say more? Behold, the winner of the most awesome researcher contest. It's better if I don't show my face. See if you can get some intel out of him. Der Kleine macht's aber auch wirklich ein bisschen umständlich. Er könnte uns doch sofort zu Arlan führen. I must confess that I too was terrified. Petrified even. But there remained a light in my heart. A light that led me onward. That light was the happy smiles on all your faces. Master Capote thinks about me! Oh, it's you. Long time no see. How are you? I'm a bit busy here. If it's not urgent, come back later. Du hast Capote nach Arlan gefragt. Arlan? Yes. I know him. After all, my calling is to light up the heart of every person on the space station. As to his current location, forgive me, but I cannot tell. Insert dramatic pause and sudden drama here. Everyone knows the most important word in my life is principle. Huh? Without principle, what difference would there be between a person and a mechanical arm? Wait a minute. Last time he said the most important word in his life was illumination. We need to update Master Capote's Life Wiki! This will be version 12.0 of his life keywords. Anyway, I do not lie.
I can tell you that I did indeed meet Arlan recently, and I know where he went. Regrettably, I already swore on my life that I, Capote, would never tell anyone Captain Arlan's secret. Keine Mühe scheuen, Capotes Charakter zu loben. Seems like you already know what kind of person I am. Captain Arlan had a similar expression to yours when he found me. He was anxious and desired an answer. But answers are not easy to give. Besides, he wanted to master a trial of the heart that would thoroughly change him, and that would be even more difficult. You can't even imagine the difficulty of the trial. I was tired merely from the act of imitating that way of talking with him. Thankfully, he... no more. No more. His words match Arlan's work plan records. Seems like he does have key information. Du hast Capote in der Prüfung des Herzens gefragt. I didn't say that. Did you mishear it? What I said was, life is a trial, and you need to be true to yourself. So, I know nothing about anything you said about Captain Arlan. I need to head to a meeting now. Can we talk later? I can't let him get away like this. If he doesn't want to tell me, then... Tja. Capote mit der Entlassung aus der Raumstation drohen. You dare to utter such a threat? Listen here. Leaving aside the fact that you don't have the right to dismiss me, I wouldn't yield even if lead researcher asked to... No! If Madame Herta herself commanded me. Why not threaten to kill me while you're at it? I've said it once, and I'll say it again. I will not yield. Master Capote is so courageous. We're so lucky to be his fans. He said the exact same thing when he promised Captain Arlan. Yes, the part about not yielding. It makes me tear up. I'm gonna print out the transcript of the conversation as soon as I get back today. The fan club needs to recite and memorize it. Ich hätte, gerne auch eine Kopie des Gesprächs. Das hilft uns auf jeden Fall mehr weiter, als mit diesem Forscher zu reden. Transcript? They recorded Arlan's conversation with Capote. I didn't think a clue like that would suddenly pop up. Na gut, wenn ich bitten darf, meine Liebe. This is the one who mentioned the transcript just now. Hey, you've been talking Master Capote's ear off this whole time. Do you want to join the fan club? I bet you do. You wouldn't have known about Captain Arlan's meeting with Master Capote unless you had an interest. You even memorized the internal testing content for version 12.0 of Master Capote's Life Wiki. You must be one of those super fans that stayed under the radar. We've been careless. We're on the same side after all. Here, this is our latest welcome bundle for new members of the fan club. And I'll toss in an updated version of Master Capote's Life Wiki. He looks really cool in the new limited edition snapshots. Ja, oh, verdammt nochmal. Also, ich brauche jetzt deshalb am besten eine Kurzfassung. Nein. Verdammt. Ach, jetzt müssen wir Asta von unserem nicht gerade sehr erfolgreichen Unterfangen erzählen. What's next on the agenda? Gibt es Ärger? Wir haben eine Menge Hinweise. Du hast Asta erzählt, was gerade passiert ist und welche Hinweise du hast. What happened to you, Arlan?
why did you have to get that sleazy Capote to help you with a trial? Schauen wir uns zunächst diese Materialien an. Yeah, I guess that's our starting point. Also gut. Meister kaputtes Lebenswiki Version 12.0 lesen. Ugh. Even the Space Station handbook doesn't get updated this frequently. Huh. Is this an audio transcript? Gut, das folgende ist eine Abschrift einer Aufzeichnung kaputte. Komm schon, Captain Arlan. Du musst in die Rolle schlüpfen. Es tut mir leid, Professor, ich kann mir dich nicht einfach als einen überheblichen Boss vorstellen. Schließe deine Augen, versuche es zu fühlen. Schließlich ist dies eine Prüfung des Herzens. Hör auf meine Anweisungen, lass es uns doch einmal versuchen. Arlan, komm in mein Büro. Die Zeit wartet auf niemanden und jede Minute meiner Zeit ist kostbar. Ja, Sir, komm, ich komme sofort rüber. Falsch, großer Fehler, Captain Arlan. Du kannst doch nicht einfach so unterwürfig sein. Wenn man dir einen Auftrag geben würde, der über deinen Aufgabenbereich hinausgeht, würdest du dann auch sofort abhauen? So wie du es gerade getan hast? Oh je, wenn du lernen willst, wie man mit einem überheblichen Boss umgeht, musst du wohl dein Herz ernsthaft trainieren. This handwriting looks familiar. Is it Arlan's? Against the scorching sun, a beautiful flower will never endure. Within my fair embrace, my love for you is tender and pure. Yuck, so slimy. It does sound like Capote. Looks like a candid shot, but surely he knew it was being taken. It's autographed. There's a figure that's not quite in the shot. Oh, is that Arlan? So Arlan did go to see Professor Capote. This is the evidence. Tja, wir haben genug Anhaltspunkte. So, trial of the heart means knowing how to deal with an overbearing boss. So that's how Arlan sees me. Naja, vielleicht geht es nicht um dich. I need to talk to him. Let's hurry up and find him. Peppy, it's your turn again. Wow. Da hatten wir den regelrechten Drehwurm. Wo ist denn jetzt dieser Peppy abgeblieben? Eine interessante Stelle. Und da drüben ist der Sack jemand von der Antimaterie-Legion? Was hat das denn jetzt, der Sack hier zu bedeuten? Wartet. Das bedeutet jetzt wiederum, wir müssen ja, sag mal, wieder unser Team umändern. Miss Natasha! Ah, verdammt nochmal, das Team wurde jetzt nicht aktiviert? So. That's Dan Hung and the security department staff. There are still remnants of the Antimatter Legion in the space station. Let's go help them. Tja, nichts weiter als das. Wir haben ja zum Glück das Team gewechselt. I'm okay. I want to protect everyone too. Help me, Mr. Stark. I'm okay. You won't get away. Aber mal kurz mal sehen, auf was für ein Level sind die denn jetzt? Auch Level 60, okay, dann geht's ja. I have something for you. Just a little something. Think nothing of it. Much obliged. Annihilate. It should come back.
Das war's schon? Das war ja wenig. One step closer to the stars. What are you doing here? Was machst du hier? Ich bin hier, um einen verschwundenen Freund zu finden. Then be careful. There's still Legion remnants in the area. Arlan isn't here right now, so we need to step up the space station security. Spare no effort and stay focused. Yes, Brother Don Hung. Hast du Arlan gesehen? Yes, he's with March. But I suggest you don't bother him. He's given himself a personal trial. Brother Arlan's special trial? He's a man among men, a lion among tigers. He's already reached great heights, but still he wants to improve. That trial. I bet it's even more intense than physical training. And Brother Arlan already challenges himself to the limit in that department. He runs 21,358 meters around the space station every day. An eagle among wolves. Always so hard on himself. Was für eine Prüfung ist es? I think it must have something to do with the mind. He probably found a waterfall and asked Ms. March to lower the temperature to freezing point. No way. Brother Arlan's trial wouldn't be as simple as just standing under a waterfall. I think he wants to learn fighting skills from Miss March. They're not correct, but not wrong either. Arlan came to me to learn how to manage pressure from his boss. So I sent him to March. If he can manage her, then he has nothing to fear. Er ist ein Bär unter Pferden. That might be a metaphor too far. Brother Arlan runs like a horse and fights like a bear. I think that's a great metaphor. Arlan and I decided to switch our assignments. He went with March to investigate a suspicious crystal, and I've taken up his patrol. That's all. Hat Arlan etwas bei dir gelassen? He gave me a pass for access across the space station while on patrol. I found a broken ceiling tile. This mark? It must be from where Brother Arlan smashed it down. Move aside. What kind of clue is that? This floor tile I found is way better. Look at the footprint. It's the right size, not to mention the angle of motion. This is proof of Brother Arlan in combat. Der Spiegels. Hat Arlan erwähnt, was das heißt? He said he read an anonymous handwritten journal in the space station. It contained 36 different strategies to do with managing pressure from one's boss. It also contained some information on trials. Firstly, trial of the heart. One needs to acknowledge the pressure in one's heart, and only then can one face it. Secondly, trial of the mirror. Like a mirror's reflection, one needs to personally experience the pressure others feel in a job in order to understand it. Lastly, trial of the self. One places oneself within that pressure to complete a transformation. I believe he came to me to complete the trial of the mirror. Weißt du, warum sich Arlan diese Prüfung stellt? No, he didn't say, and I didn't ask. Brother Arlan doesn't need a reason to improve himself. Ugh, you don't understand him at all. Brother Arlan is a fierce fighter with an eye for detail. If you don't understand his reason for doing things, maybe that's because you're too zoomed in. He's just staying ahead of the game is all. He's the space station's cold-hearted hawk. The security department's alpha wolf. Ja, ich habe keine weiteren Fragen. If you want to find Arlan, just contact March. Tja, ID-Ausweis von Arlan, zerbrochene Deckenplatte und ein Fußabdruck. Oh. Job pressure? How to manage your boss? Arlan, I'm sorry. I never knew I was giving you so much pressure. Beruhige dich, schauen wir uns erst die Hinweise an. I need to feel the pressure he's feeling so I can understand what it's all about. Oh,
There's a photo of Peppy on the pass. I got Arlan to look after Peppy because I thought they got along, but is that giving him too much extra pressure? Maybe he printed out Peppy's picture as a way of forcing himself to remember his responsibility. Look how smashed up the ceiling tile is. Arlan must have bottled up his frustration and had no way of releasing it, so he took it out on the monsters. Also ich denke auf alle Fälle in diesen Angaben wird auf jeden Fall viel zu viel hineininterpretiert. It's Arlan's shoe size, all right? And this actually came from a pair of shoes I bought for him. Maybe even these shoes are painful shackles for him. Lassen wir die Beweise vorerst beiseite. Yeah. We need to find Arlan quickly. I need to apologize to him in person. Peppy, let's get going. Ja, gehen wir weiter. Peppy! An die Arbeit! Hallo.